Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute wieder mit einer frisch gepressten Sendung für euch hier am Heiligen Sonntag. Themen, die ich habe, natürlich geht das um das EM-Finale heute. 50 kurzfristige Charterflüge sind für den Berliner Flughafen. Ja, Berlin hat keinen Flughafen. Angekündigt worden. Klar, wer kommt? Ihr könnt raten, ich sag's euch gleich. Weiter geht es dann mit Kreditkarten. Wir haben amerikanische Kreditkarten. Die Chase hat wieder eine IHG-Promotion rausgebracht, wo es einen erhöhten Bonus gibt als Willkommensbonus. Jetzt sagt ihr, ach, hau ab mit den amerikanischen Kreditkarten. Ich habe auch einen Bonus für euch mit der deutschen Payback American Express. Und wir gucken uns die Vor- und Nachteile der Karte einmal an, ob es sich für euch lohnt, ob es Sinn macht oder nicht. Ja, mein Ergebnis kennt ihr schon am Ende. Ich würde auf amerikanische Kreditkarten gehen. Aber so ist das im Leben. Dann geht es weiter mit dem Thema Boeing. Die haben 777X oder 777-9. Die Zulassung wird jetzt weiter forciert. Wir haben dann weiter als Thema ein rauchendes Notebook mit Bildmaterial. Das könnt ihr euch angucken. Da können wir auch mal kurz auf das Thema eingehen, weil interessanterweise da jemand im deutschsprachigen Raum besonders in Erscheinung getreten ist. Gucken wir uns alles an. Ihr seid jetzt dran, den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzumachen, ein Like dazulassen, aber auch ganz, ganz wichtig, unten hinzuschreiben, was ihr denkt. Immer wieder kommentieren, kommentieren, kommentieren. Jetzt sind wir bei 1 Minute 38 und ich hatte euch ja versprochen, dass ich euch die ersten beiden Teilnehmer beim Stammtisch nenne, die auch mit zur Lufthansa Technik dürfen. Und zwar ist es natürlich der Kollege Stadtbär. Ich weiß nicht, warum er mit seinem Losglück da immer so gut ist. Und dann ist es natürlich Jörg, der auch da ist, der natürlich auch mit seiner Südafrika-Flagge nicht fehlen darf. Also ihr beiden seid schon mal festgesetzt für den 2.8. mit zur Lufthansa Technik zu kommen. Wenn ihr sagt, ich will auch mit zur Lufthansa Technik und am Stammtisch teilnehmen danach, dann meldet euch noch an. Ich werde nächsten Sonntag am 21. die letzten beiden Plätze verlosen. Und ihr könnt natürlich wie immer über den Link unten euch anmelden, wenn ihr Fragen habt. Hier irgendwo die Telefonnummer und da könnt ihr alle Fragen stellen, nicht nur zum Stammtisch. Und ich habe viel von Leuten gehört, ja, aber ich bin ein Wenigflieger. Was ist Wenigflieger? Was ist Vielflieger? Wir sind doch alle Flugenthusiasten und wollen uns nur über das Thema Fliegen unterhalten. Und da ist es egal, ob du jeden Tag 3 Stunden im Flugzeug verbringst oder ob du einmal im halben Jahr nach Mallorca fliegst. Wenn du einfach nur eine Lustigtype bist und dich fürs Fliegen und fürs Reisen und alle Themen drumherum interessierst. Also dann anmelden und dann bist du genau richtig. Und wir beißen nicht. Also insofern keine Angst. Das erste Thema, was wir haben, ist der BER und der BER hat heute wieder viel zu tun. Und zwar am Flughafen Berlin-Brandenburg ist es zum EM-Finale natürlich jetzt dazu gekommen, dass es viel Unternehmung gibt. Etwa werden zum Finale 250.000 Passagiere erwartet, die dort ankommen. 94.000 sollen abreisen. Das Wochenende mit dem Euro-Finale, was heute ist natürlich so, dass es auch mit dem Ende und dem Start der Sommerferien in gewissen Bundesländern zusammenfällt. Also das heißt, da vergleichbar ist damit, weil die Leute halt auch in Urlaub fliegen wollen. Ich weiß jetzt nicht, wie Berlin der Urlaub ist, ob da schon Ferien sind, aber es ist halt jetzt eine Hauptreisezeit. Und der normale Linienverkehr ist so lala, aber auch schon erhöht wegen der Sommerferien. Aber jetzt kommen 50 Chartermaschinen zusätzlich. Es sind 10.000 Fans angemeldet worden. Jetzt könnt ihr natürlich ausrechnen, 10.000 geteilt durch 50, dann wisst ihr ungefähr 200 pro Flugzeug. Und es ist natürlich so, wer kommt? Es kommen jetzt Fußballverbände an, die ihre Fans nach Deutschland karren oder aber auch Veranstaltungen, die dort passieren, wo Leute auf eigene Faust hinkommen. Und es gibt Flüge aus London, aus Manchester und es kommt sogar ein gecharterter A350-900 von Ethiopian Airlines mit britischen Fans. Und die müssten natürlich auch wegen des geballten Verkehrs am BER
auf dem Flughafen in Leipzig-Halle ausweichen. Also denkt dran, dass da großer Andrang ist und dass da viel passiert. Schaut immer digital nach. Es gibt ja auch noch diesen Fast-Track, glaube ich, in Berlin. Da könnt ihr euch natürlich auch wieder mit den Zeiten kürzer halten und ja, insofern dem Chaos entgehen. Wir haben Chaos auch bei den Freunden bei Boeing, aber bei Boeing ist es so, dass dieses Chaos-Thema dort natürlich auch so ist, dass man jetzt wieder weitermachen muss mit dem normalen Leben. Und das normale Leben, was bei Boeing ist, ist, dass man weitermacht mit der Zulassung. Ein wichtiger Schritt, und zwar die 777-9 hat bereits mehr als 2200, ich bin heute Sprachstörung, ne? Ihr merkt schon die Stimme, 1200 Testflüge sind schon absolviert worden mit dem Prototypen Flotten. 4,5 Jahre nach dem Jungfernflug ist es dort losgegangen, aber man möchte jetzt natürlich auch die Flugabprobung und auch alle Haken, die man setzen muss für die FAA zur Zulassung machen. Die 777-9 geht natürlich jetzt knallhart auf die Zulassung zu, weil viele Fluggesellschaften, die zwar nur 2026 mit dem Flugzeug rechnen, hoffen doch insgesamt und insgeheim, dass das Flugzeug früher kommt. Und wenn wir mal gucken, wie es ist es so, dass natürlich die FAA genau hinschaut bei den Flügen. Und unter der Aufsicht unseres Zulassungsbehörde arbeiten wir daran, das Flugzeug zu zertifizieren und Kunden in aller Welt auszuliefern. Das ist ein wichtiger Schritt. Ja, das kann man natürlich verstehen, denn die Zulassungsflüge sind natürlich Flüge, die wichtig sind, damit wir Sicherheit an Bord haben, dass wir nicht solche Probleme haben, die auftreten. Und Boeing ist natürlich immer wieder im Fokus, weil sie halt ja sehr dumm waren mit gewissen Dingen, muss man ehrlicherweise sagen. Sie haben sich halt nicht optimal benommen, wenn es um Sicherheit geht. Und deshalb ist es so, dass natürlich bei den Flügen, wie bei jedem Flug, wenn es um Zulassungsflüge geht, nur die Ingenieure und die Piloten an Bord sind. Sind übrigens Ingenieure der FAA. Und das wird nochmal 12 bis 18 Monate dauern. Also das heißt, das wird relativ knapp mit 2025, auch wenn wir jetzt erst in einem Juli sind, also noch ein halbes Jahr haben. Aber das wird eher so auf die längere Bank gehen und 2026 ist da wohl die sicherere Variante. Und der Jungfernflug, der ja 2020 stattgefunden hat, selber habe das Flugzeug auch gesehen in Frankfurt, ich habe es gesehen in Berlin, Berlin sag ich schon, in Dubai, in Berlin war es nicht. Und da war es schon sehr imposant, was die da gemacht haben. Und Boeing hatte die 777-9 natürlich erstmal versucht, so als Weiterentwicklung zu verkaufen, um da dann ja eine verkappte 777-300R als Optimierung hinzustellen. Aber nach den ganzen Erfahrungen mit Boeing hat sich die FAA und die EASA nicht drauf eingelassen. Also ich bin mal gespannt, was da passiert. Und man guckt sich da auch an, was jetzt dort mit dem 481 Bestellungen des Flugzeugs passiert. Denn die wollen ausgeliefert werden. Und man möchte auch noch die 777-8 haben. Man möchte noch eine 8F haben, eine Cargomaschine. Und die 8F, also die Cargo, soll erst 2028 kommen. Und wer ist der größte Kunde? Emirates, 205 Bestellungen von 481. Lufthansa hat 20 Stück bestellt mit frühen Lieferterminen. Die sollen natürlich für Frankfurt ins Kreuz gehen und mit der Allegris kommen. Ja, das war das Flugzeug, was mit Allegris dort ausgeliefert werden sollte. Interessant ist auch, dass ihr Freunde der gepflegten, vielfältiger Kunst natürlich gestern auch interessanterweise mir auf WhatsApp geschrieben habt, schreibt es in die Kommentare das nächste Mal, was ihr von Allegris haltet und warum 97% die Allegris toll finden. Also ich bin mal gespannt, was aus den 22 gebauten Flugzeugen passiert. Einige davon sind natürlich die Prototypen, aber der Rest ist schon gebaut, was da dann verschlimmbessert werden muss. Und wir erinnern uns auch an das Schicksal der 747-8er, die Lufthansa nie nehmen wollte, weil sie so verbastelt war, dass die Lufthansa gesagt hat, machen wir nicht. Ich glaube, jetzt ist sie irgendwie als Regierungsmaschine irgendwo hingegangen. Hab vergessen, wo es hinging. Ihr könnt es unten kommentieren. Ihr wisst das natürlich besser und könnt da natürlich sagen, was da passiert. Also, ich bin gespannt auf das neue Flugzeug und lasst uns da mal schauen, was daraus dann wird. Ja,
Wenn es um Kreditkarten geht, dann ist es so, dass wir uns natürlich um Themen unterhalten müssen aus Amerika, weil die Kreditkarten da leider geil sind. Das muss man ehrlicherweise sagen. Und die amerikanischen Kreditkarten haben auch Promotions, die richtig cool sind. Wenn wir jetzt auf die IHG One Rewards Premier Kreditkarte gehen, da kann man 5 Nächte bekommen, 5 Nights, wie es im Englischen heißt, 5 Free Nights, die 300.000 Punkte Value haben. Also pro Voucher 60.000 Punkte up to. Man muss dafür $4.000 in 3 Monaten ausgeben. Und was natürlich das Geile ist, die Karte gibt halt bis zu 26 Punkte in IHG Hotels und Resorts. Man bekommt 5-fache Punkte an Gasstations, also bei der Tankstelle. Man bekommt beim Dining nochmal 5-fache Punkte. Man bekommt beim Reisen 5-fache Punkte. Ihr seht hier allerdings auch, dass der Value der Kreditkarten in den USA nicht ganz so hoch ist wie in anderen Punktesystemen. Deshalb ist das natürlich so. Was sind die Hauptvorteile? Man bekommt natürlich die 4. Nacht kostenlos, ist mit dem Zertifikat nicht zu kombinieren, aber ihr bekommt halt die 4. Nacht kostenlos, wenn ihr auf Punkte bucht. Dann, wenn ihr 10 zusätzliche Punkte bekommt in den Hotels weltweit mit der Karte und nicht unbedingt in den USA, aber die Hälfte der Hotels außerhalb bekommt das auch, weil sie halt einfach zu doof kodiert sind bei der Chase. Dann muss man halt anrufen und sagen, hallo. Ne? Das ist halt ein altes Problem. Und natürlich, es kommt der Platin-Status. Das ist jetzt nicht unbedingt ein Status, wo man sagt, hey, hurra, der ist geil. Aber es ist halt besser als nichts und man bekommt zumindest einen Welcome-Drink und auch ein Upgrade und so weiter und so fort. Also wer bei der IHG unterwegs ist, der ist dort relativ gut aufgehoben. Jetzt sagst du natürlich zu mir, hey Lars, das ist natürlich hier alles geil, aber ich will die deutsche Amex haben für Payback. Habe ich für euch auch eine Lösung. Und zwar, es gibt noch heute die 4.000 Punkte, heute am 14. Juli gibt es die Aktion noch von American Express, dass wenn ihr euch auf dieser Karte anmeldet oder für diese Karte bewerbt, dann gibt es die. Die Jahresgebühr ist kostenlos. Da gibt es keine Gebühren, die ihr zahlen müsst. Erhält auf jede 3 Euro Umsatz einen Payback-Punkt. Kann man jetzt drüber streiten. Und es gibt natürlich bis zum Abschluss heute nochmal 4.000 Punkte. Und die haben einen Wert von 10 Euro, wenn ihr euch die auszahlen lasst. Übrigens, das ist der Trick, wie man ausrechnet, was ein Lufthansa-Meile wert ist. 1:1, ihr versteht, ne? Also lasst uns mal angucken, was es für Vorteile gibt. Denn die Karte ist permanent kostenlos. Das ist halt schon mal eine coole Sache. Und da gibt es halt auch nichts schön zu reden oder schlecht zu reden. Das ist einfach cool, weil man muss die Karte dann nicht einsetzen, wenn man sie nicht einsetzen will, weil man eine andere Karte hat. Die 4.000 Payback-Punkte sind okay für den Abschluss. Um den Bonus zu erhalten, dürft ihr die letzten 18 Monate die Karte noch nicht gehabt haben. Wenn ihr also dort ein Inhaber der Karte gewesen seid, dann geht das leider nicht. Wenn ihr andere American Express Karten habt, die Platin, die Blue oder whatever oder die BMW, keine Ahnung, das ist egal. Es geht sich halt jetzt nur wirklich um diese Payback-Karte. Wichtig ist auch, dass ihr auf die Amex Offers dann Zugriff habt, die teilweise relativ gut sind. Da gibt es dann halt nochmal extra Gutschriften bei teilnehmenden Partnern. Die Zusatzkarte ist inklusive. Das Einzige, was ich so ehrlicherweise immer wieder spannend finde, ist, dass es in Deutschland noch Leute gibt, die mit Lastschrift bezahlen. Das geht auch, man kann das noch machen. Einmal pro Monat gibt es dann quasi die Rechnung und dann kann man diese halt mit Lastschrifteinzug begleichen. Persönlich, ich mache sowas nicht, aber ihr könnt das natürlich tun und machen und halten, wie ihr wollt. Dann natürlich, Beträge bis 50 Euro können wie immer getappt werden und lustigerweise ist es natürlich auch im Apple Pay und Google Pay immer relativ cool, wenn ihr mit der Uhr dann bezahlen wollt. Dann könnt ihr halt einfach hier auf der Karte, kann man das noch sehen, so auf der Karte, halt hier seht ihr meine amerikanischen Karten, egal, auf jeden Fall mit den Karten dann bezahlen. Das ist problemlos möglich. Und jetzt ist es so, dann gibt es etwas, wo ich
nicht ganz so sicher bin, ob es ein Vorteil oder ein Nachteil ist. Denn pro 3 Euro Umsatz nur ein Payback-Punkt zu sammeln, ist halt in meinen Augen relativ schwierig, denn man muss natürlich wirklich sagen, dass die Karte, die hat ja den Barcode für Payback, das heißt also, ihr könnt das direkt damit nutzen, wenn ihr die Karte hat, aber man kann zusätzlich halt den Turbo starten, direkt durchstarten mit dem Turbo. Dann gibt es dann halt 2 Payback-Punkte pro 3 Euro Umsatz, kostet halt 35 Euro pro Jahr und das wäre dann wieder richtig in meinen Augen. Da kann man dann sagen, da sind die 35 Euro gut angelegt und ihr wisst ja selber, wie wir den Punktewert ausgerechnet haben. 4000 Punkte sind 10 Euro. Also wenn ihr da eine dementsprechende Punkteleistung bringt, macht das natürlich durchaus Sinn. Jetzt muss man natürlich gucken, was sind da die Mali? Und das ist halt wirklich das Problem mit den 3-Euro-Regelungen. Wenn ihr zum Beispiel irgendwo bezahlt, was unter 3 Euro ist, gibt es 0 Punkte. Wenn ihr irgendwo bezahlt, wo es nicht durch 3 teilbar ist, also wenn ihr bezahlt 32,99 Euro, dann kriegt ihr halt nur die 10 Punkte, beziehungsweise die mit dem Turbo die doppelten Punkte. Ne, Quatsch, die 0,5-fachen Punkte, so muss man richtig rechnen. Schwierig, Mathematik. Heißt also, dass man da halt dann ein Riesenthema hat in meinen Augen, dass man da halt immer verliert. Gerade bei Kleinzahlungen macht sich das natürlich richtig problematisch. Wenn du zum Beispiel für 3 Euro kaufst, ist es okay. Wenn du aber für 5,99 Euro kaufst oder für 8,99 Euro, dann sind es halt 2 anstatt 3 Punkte. Das ist natürlich dann ein Problem in meinen Augen. Bargeldabhebungen sind nicht möglich, Auslandseinsatzgebühr sind 2%. Also hier muss man da ehrlicherweise sagen, das ist ein Problem. Und dann muss man auch immer sagen, American Express ich persönlich habe mit Amex nicht so viele Probleme in Deutschland, bin aber auch nicht oft genug in Deutschland, dass man halt wirklich dazu jetzt was sagen kann. Aber ich habe bis jetzt fast immer mit Amex bezahlen können oder habe dann halt einfach meine Visa aus den USA genommen, die dann auch mehr Punkte gegeben haben. Ansonsten ist es halt so, dass es mit der Lufthansa halt jetzt ein Thema halt ist, dass man halt die Punkte dann immer dann nur rüberschiebt, wenn es den 25% oder 30% Turbo gibt. Einmal im Jahr im Moment müsste ja immer noch sein. Geht ja bis zum 31. Juli. So, jetzt wisst ihr, ob ihr die Amex haben wollt oder nicht. Wenn ihr sie nicht haben wollt, dann nicht. Aber wenn ihr sie haben wollt, aber trotzdem noch Fragen habt oder wenn ihr sie nicht haben wollt und Fragen habt, schickt mir hier irgendwo eine Nachricht, da ist die Rufnummer, auf WhatsApp und es geht los. Wir haben jetzt ein Thema, wo ich ehrlicherweise gar nicht weiß, was ich davon halten soll. Und zwar, das Thema ist etwas schwierig, weil es geht da um Feuer an Bord und es war halt wirklich auch ein Thema, dass ich euch ein Video jetzt zeigen möchte gleich, was an Bord passiert ist. Und zwar, es gibt ja nicht umsonst die 90-Sekunden-Regeln, dass man vom Bord evakuiert werden muss. Und die Flugzeuge werden ja so gemacht, dass man es machen kann. Es wird ja getestet. Und eine Evakuierung ist halt schwierig und wir haben uns auch unterhalten, weil gerade hier ist es so, dass die Leute mittlerweile Gepäck mitnehmen. Und hier in dem Fall ist es so, dass ein deutschsprachiger Kollege kommt aus Österreich, anfängt zu diskutieren mit der Crew für die Evakuierung und was die da machen. Und das finde ich dann natürlich nochmal komplett Banane. Also hier müssen wir uns mal wirklich im Detail darüber unterhalten, ob man Gepäck mitnehmen soll, ob man der Crew Widerworte gibt oder nicht. Und am Freitag, was passiert ist, ist seit der Flug von San Francisco nach Miami, der sollte losgehen, aber er musste evakuiert werden, weil ein Laptop von einem Passagier, und zwar von dem österreichischen Passagier, glaube ich, Feuer gefangen hat. Und die Crews haben dort geschrien und gerufen, dass man halt wirklich dort schauen muss, dass man rauskommt. Und da war es dann so, dass man sieht, dass die Leute immer noch nach ihrem Gepäck greifen und schauen. Ich möchte euch jetzt nochmal dieses Video zeigen, dann könnt ihr mal davon sehen, wie das ist. 2 Minuten 34. Und ihr seht... Go that way. Go out. Out that way. Out. Go out. Go forward. Go forward. Do not. Also ihr seht, die Crew hat hier voll Panik, alle Hände voll zu tun und ist hier auch wirklich am Gas geben, dass da was passiert.
Und was ich halt schwierig finde an dieser Stelle ist halt, dass die Leute dort, nicht wirklich reagieren, hat man das Gefühl. Aber seht selber, es geht weiter. Und das war der Österreicher. It is just this fucking thing. Und er hat wohl das Notebook rausgeschmissen aus der Tür. Deshalb ist die Tür hinten links offen. Und das ist etwas, was natürlich auch besonders schwierig ist, weil es gibt Procedures dafür an Bord, was man macht mit dem Teil, wenn es brennt. Es gibt eine Pouch, also man hat einen Umschlag, wo es reinkommt. Und da ist man nicht selber der Feuerwehrmann, sondern man muss sich da auf die Crew verlassen und muss dann tun, was die sagen. Und seht, this is the fucking thing, finde ich schon schwierig. Outside. Go forward. Do not take your bags. We are forward. Do not take your bags. Go forward. Do not take your bags. Ich stehe beim Fenster. Papa, bravo. Und da hört man ihn auch wieder, wie er sagt, es ist draußen und ich stehe am Fenster oder ich bin am Fenster, ich sehe es am Fenster, irgendwas in der Richtung, ich weiß nicht, ob ihr es besser gehört habt wie ich, aber diese Ruhe, die er hat, die er anscheinend dann noch alles zu packen und zu gucken, dass er alles mitnimmt, finde ich schwierig. Er blockiert den Gang. Und das geht absolut gar nicht in meinen Augen. Da muss man dann ehrlicherweise sagen, so nicht Kamerad. Ja, Ruhe. Es war nur das. It was a battery or whatever. That's okay. You still have to evacuate. Also er gibt hier wirklich noch Widerworte. Das ist der Kollege mit dem blauen Hemd, wenn ihr gesehen habt. Und ich kann es ehrlicherweise nicht fassen. Der ist immer noch da dran und irgendetwas am Packen. Auch der Herr mit dem weißen Haar, der steht da auch relativ relaxed und man sieht, dass da also auch Qualm war. Schwierig, sehr schwierig. Chill. Outside. Move. Leave your fucking bags! Move forward. Do not take Get the fuck out! forward. Do not take your bags. Sie hat sie verbrannt, Dennis, ja? Die Crew, schätze ich mal, wird natürlich da so ein bisschen dramatisch und wird lauter, zu Recht in meinen Augen. Und dann hat er da gerade chill gesagt. Alter, ich glaube, ich kriege hier eine Krise. Also es ist unglaublich. Es ist absolut unglaublich, was da los ist. Please just go forward. Go forward. No photos. Shit off the fucking... This doesn't matter, we have to have it back. This won't go away for you. What? Evacuate, don't get your things, let's go, off the aircraft, do not get your stuff, let's go, They go outside. let's go, move, do not get your stuff, let's go, Alles gut. You don't need these, they won't do let's anything. go, off the aircraft, do not get your belongings. Da gucken die einfach so treulos in die Kamera. Man muss ja auch ehrlicherweise sagen, die Dame oder der Herr, der die Kamera oder die Kamera da hält, auch geil, muss man also auch erstmal die Ruhe hinweg haben. Aber dieser gechillte Blick der beiden Kollegen da, die da sind, finde ich schon absolut krass. Also da muss man dann sagen, Respekt. Gucken wir mal, ob er noch mal weiter unflätig wird. Es bleibt spannend. Alles gut. You don't need these, they won't do Let's anything. go, off the aircraft, do not get your belongings. Oh my fucking God. Warte. Move forward. Do not take your bags. Move forward. Do not take your bags. Move forward. Do not take your bags. Why don't you get it? Just you move. You will get your bags later. You will sell Alles. them. Wo schreist du hin? Let's go, evacuate, do not get your belongings, exit the aircraft, first available exit, let's go. Das steht einfach ein Feuer unter unserem Everybody, Fuß. Das but I ist need you geil. to move. It's okay, you're safe, do not worry. Just exit the aircraft, let's go. Ich hab mir schon gedacht, du hast schon einen Scherz gemacht, Alter. Und auf einmal kommt das... Brennst du? Okay, don't touch those things. Okay? Get your belongings, everybody, off the aircraft. Let's go. Ja, den Gepäck, alles gut. Alles gut. Den Rucksack, da ist alles drin. It's okay, the fire. This way.
Leave you everything behind. Ja, krasse Geschichte, krasse Momente, muss man der Ehrlichkeit halber sagen. Und ich finde halt diese Relaxedheit da auch, man sieht halt die Crew, wie die ja wirklich am Limit arbeiten und auch dann Leute greifen, die dann über die Overwing raus sollen. Gut, das ist natürlich auch ein Erlebnis, das man keinem wünscht. Aber ich bin fassungslos. Ich bin wirklich fassungslos über den Kollegen, der da ist. Und wenn man halt wirklich auch an diese Japan Airlines Geschichte sich erinnert, die bei der Landung da auch über 8 Minuten gebraucht hat, bis sie evakuiert war, kann man jetzt natürlich sagen, dass der Japaner im Allgemeinen mehr weisungsgebunden agiert und sagt, wenn du rausgehst, musst du rausgehen. Der Deutsche war ja eigentlich auch in der Österreicher dafür bekannt, aber ist wohl so, dass der Österreicher in dem Fall schwierig ist. Er hat sich auch danach in einem Fernsehinterview, was ich nicht gefunden habe, ich habe es nur irgendwo gelesen, auch noch gebrüstet damit, was er getan hat. Ich komme da nicht weg. Und jetzt, damit ihr seht, was da passiert ist das so bei der Feuerwehr gewesen. Die hat dort den ausgeworfenen Tasche oder ich glaube Rucksack oder was es ist, Rucksack genau, sieht man jetzt auch besser, dann gelöscht beziehungsweise dann auch in ein Wasserbad reingetan, damit man da auch kein Feuer hat, weil wir wissen ja alle, dass zum Beispiel Sachen, wie Akkus, wenn die brennen, dass die richtig durchbrennen. Und dadurch, dass das halt im Auto jetzt drin ist, in dem Wasserbad, ist das gesichert. Aber rauswerfen etwas, das geht gar nicht, weil damit bringt man andere Menschen in Gefahr. Man stellt sich einfach mal vor, dass man das Ding rauswirft und da ist dann irgendein Auto oder irgendwas, das fängt dann an zu fackeln oder man wirft das raus, dass ein anderes Flugzeug damit noch in Mitleidenschaft gezogen wird. Also viele schwierige Sachen, die da passiert sind in meinen Augen. Ihr könnt ja mal kommentieren, was ihr davon haltet, was ihr davon denkt. Die Fragen, die mir durch den Kopf gegangen sind, als ich das gesehen habe, wie ihr, ist auch wirklich, wie muss man den Kollegen bestrafen, wenn man ihn bestrafen muss? Also muss man ihn bestrafen? Wenn ja, wie soll man ihn bestrafen? Soll man ihn blacklisten? Was soll man mit ihm machen? Und da solltet ihr wirklich auch mal schauen, was ihr als Frage des Tages dort denkt. Und ja, ich bin fassungslos über das Widersetzen. Danke, dass ihr heute bei Frequent Traveler TV dabei wart. Wieder bei einer frisch gepressten Sendung für euch. Denkt dran, den Kanal zu abonnieren. Denkt dran, die Glocke anzumachen, damit ihr auch immer die neuesten Folgen seht. Und vor allem, was ganz wichtig ist, kommt zum Stammtisch und könnt noch 2 Plätze gewinnen zur Lufthansa Technik an dieser Stelle. Wir haben nochmal die Fragen des Tages am Schluss. Ihr wisst ja, sowas kommt immer zum Schluss bei mir. Nochmal die Wiederholung, auch wenn das Thema jetzt so nah ist. Muss der Kollege bestraft werden? Wie muss er bestraft werden, wenn er bestraft werden muss? Und das Widersetzen, was macht ihr da draus? Also was hat euch daran irritiert? Und wie habt ihr da jetzt emotional das Ganze für euch verarbeitet? Also ich bin mal gespannt und wie immer an dieser Stelle Abspann. Also bis dann, bis morgen. Ciao.